Ahoi allerseits. Heute gibt es mal wieder ein Video. Es geht darum, dass ich hier beim Skoda Scouti hier eine USB-Ladestation mit Voltmeter einbauen möchte. Dazu nehmen wir natürlich das Fach raus und schauen wir mal denn, wie wir die Kabel verlegen, damit wir da Strom reinkriegen. Ich hoffe, dass wir genügend Platz dafür haben, da hier auch wahrscheinlich Lüftung und ein bisschen Kabelbaum dahinter ist, vermute ich mal. Ja, ich glaube, da schauen wir mal einfach rein. So, ich habe mir mal 2 Schraubendreher vorbereitet, weil ich nicht dieses Spezialwerkzeug habe, was sich eigentlich nur aus Plastik oder was nur aus Plastik besteht. Deswegen habe ich mir jetzt hier um die Schraubendreher etwas Schutz umgemacht, einen Schrumpfschlauch, 2 Stück. Und dann versuchen wir das jetzt hier mal rauszunehmen, das obere Fach. Jetzt. Das sieht ja also schön aus hier. Modo uno. So. Jetzt kann man hier so ein bisschen sehen, dass hier die 2 Klipse sind. Okay. So, hier haben wir natürlich das Kabel für den Warnblinker. Schauen wir mal, wie wir das hier kriegen. Wie Sie sehen Sie nichts. So, jetzt habe ich mir noch einen Schraubendreher zur Unterstützung geholt. Das ist dann ein bisschen leichter. Kann man den besser reindrücken. Dieser Pinocchio ist ja auch nicht für dicke Finger. Jetzt kann man das Ganze mal rausnehmen. Das wird auf jeden Fall eine enge Angelegenheit hier. Wir haben so eine Einbautiefe. Die muss natürlich dann hier drin irgendwie verschwinden. So, um auf Nummer sicher zu gehen, habe ich mir jetzt mal einfach die Buchse hinten angeklebt, um zu schauen, ob das hier vorbeigeht und das passt. Ja. Nicht ganz. So, mal das eingedrückt. Mal wieder ein bisschen Platz. Schauen wir mal. Da haben wir auf jeden Fall Platz nach hinten. Das sieht gut aus. Das können wir so machen. Das nicht da reinfallen lassen. Ja. Also auch ganz wichtig, das muss wirklich so weit wie möglich nach unten gesetzt werden. Aber hier den starken Rand haben, der genau hier drüber liegt. Gut, Arbeitsplatzwechsel. So, ich habe mir mal die Stelle markiert. Jetzt versuchen wir hier mal durchzubohren. Das Gummi ist hoffentlich raus. Jo. Das stinkt furchtbar. Also ich möchte nicht dabei sein, wenn ein Auto brennt. So, ich glaube, da müssen wir dann noch ein bisschen größer machen, damit das Ganze durchflutscht. Ich habe jetzt recht klein gemacht, damit das schön fest sitzt. Oh. So viel zum Thema klein.
Ah, so klein darf man auch nicht machen, weil man so um die Ecke schieben muss. So. So, ich hole mal ein USB und guck mal mit den Rohrern. Mal ein Beispiel. Das ist ganz schön pummelig. Naja, richtig rum sollte er dann auch sein. Dann geht's. Aber müssen wirklich kurze Stecker sein. Oben ist es weniger das Problem. Fängt es wirklich an zu drücken hier oben. Jetzt müssen wir das hier mal wegnehmen. Ja, da unten aber auch nicht. Aber wir haben so auf jeden Fall Platz. Okay, wie ich jetzt feststellen musste, wenn das richtig drinne sitzt, habe ich hier hinten eine Plastikstütze mit runter. Genau die stört. Da drückt das natürlich richtig dagegen. Man müsste es schräg einsetzen, aber es ist gar nicht ohne weiteres möglich. Es muss eigentlich nach oben gucken. Oder es guckt so weit raus, aber da haben wir ja nicht gewonnen. Wäre es eine Überlegung, eine Adapterplatte zu bauen, dass das so drinnen steht. So, ich habe mir jetzt einen Adapter gebaut, der das Ganze so ein bisschen vorholt und schräg reinstellt. Jetzt ist natürlich, dass dieses Loch dafür noch nicht geeignet ist. Das muss natürlich jetzt oval werden dadurch. Aber somit kann ich es schräg stellen. Und es ist sogar besser sichtbar dadurch. Ja, da der Halter hier einfach mal zu dick ist und ich die Mutter nicht mal anziehen kann auf der gegenüberliegenden Seite, werde ich mir das Ganze jetzt aus Plastik herstellen. Theoretisch nehme ich das jetzt als Schablone, ein Stück Holz. So, das Teil ist soweit fertig. Ich überlege gerade, weil es doch ganz schön flach geworden ist, vielleicht kann ich die Mutter dann doch noch da hinten setzen. Den Gummi jetzt auch wieder drin. Ganz schön eng, aber sieht so, glaube ich, schon ganz gut aus. Jetzt schauen wir mal nach der Stromversorgung. Dazu werde ich mir das hier abmachen und ich überlege mir gerade, ob ich das vielleicht an die Lüftung mit dranhänge oder mit ans Radio. Okay, der Rahmen ist entfernt. Jetzt muss man hier die Blende abnehmen. Dazu gehe ich auch einfach wieder mit dem Schraubendreher runter. So. Okay, da sehen wir hier nämlich auch schon Torx-Schrauben. Dann können wir das Ganze mal vorziehen.
Ziehen wir das mal langsam raus. Unten haben wir einen kleinen Pin. Vorzieht. So, da haben wir doch schon ab. Hier. Das war wohl zu kräftig. Gut. Okay. So, Masse. Drücken wir mal den roten hier. No. Wieder auf Masse. Den roten. Okay, der ist immer noch null. Okay, ich habe mich jetzt anders entschieden. Ist ja jetzt alles Canbus hier. Hätte mir auch vorher so klar sein können fast, dass es hier gar keinen richtigen Schaltzündungsplus mehr gibt. Oh. Okay, der nächste Schritt ist jetzt eigentlich, das Ganze hier oben durchzuziehen, durch den Sicherungskasten sage ich schon, durch die Luke hier, dann durchs Cockpit, hinter dem Kombi-Instrument durch, damit es dann hier drüben am Sicherungskasten wieder rauskommt. Ich habe das vorher nochmal mit einem Isolierband abgeklebt. Einerseits damit die Kabel zusammenbleiben, andererseits auch als minimaler Scheuerschutz. Ja. Es gibt eine Menge scharfer Metallteile hier drin. Okay, hier muss das hin. Positionieren zwischen den Lüftungsdüsen und dann kann das Ganze rein. So, ich habe mich jetzt noch entschieden, die Seitenwände zuzumachen. Dazu werde ich mir auch wieder ein Stück Plexiglas zurechtschneiden, das dann einkleben. Kann ich nämlich auch hier unten dieses wegschneiden, damit es möglich ist, das wieder rauszuholen zum Reinigen, falls doch mal irgendwas hier reinkommt. Weil das ja doch unten aufliegt und wenn ich dann Luft habe, wird es natürlich um einiges besser zum Reinigen.
So, es ist jetzt verklebt. Jetzt werde ich hier den Überstand trennen. Und dann kann man hier noch kleine Dreiecke vielleicht reinkleben. Das müssen wir mal ausprobieren, wie das dann drin sitzt, ob sich das verformt oder nicht. Perfekt. So, haben wir noch genügend Platz hier drunter. Wir können das auch wieder runterschieben. Jo. Natürlich wird da mal Dreck ein bisschen drunter liegen, aber das kann man ja dann mit der Matte rausnehmen oder wegsaugen. Ne? Und man kann dann von der Seite nicht mal reingucken. Sehr gut. Jetzt machen wir das Ganze noch schwarz und dann kommt es ins Auto. Oh, wird ja langsam dunkel hier drin, wa? Mal so. Schließen wir das jetzt erstmal wieder an. So. Die schieben wir schön. Das sieht gut aus. Auch nicht. Was ist da? So sieht das jetzt aus. Ich habe die Kabel jetzt nach außen geführt. Eins hier unten, was dann um den Sicherungskasten rumgeht, mit einem Adapter. Und das Minus werde ich jetzt hier oben anschließen. Und dann haben wir Masse. So. Das war's. Alles eingebaut, es funktioniert. Ladebuchsen funktionieren auch. Dann schönen Dank fürs Zuschauen.